Zähneknirschen, ein Problem. Man kann auch manchmal in besonderen Fällen das sogar sehen. Und zwar, wenn du einmal auf die Zähne beißt, dann sieht man, und nochmal locker lässt und nochmal drauf beißt, dann sieht man, wie sich der Kaumuskel sozusagen so in sich drückt. Kann man was dagegen tun? Ja, man kann Botulinum spritzen. Kleiner Nebeneffekt ist auch, das slimmt auch das Face. Das bedeutet, wenn der Kaumuskel hier nicht mehr ausgeprägt ist, trainierst du den ja jeden Abend oder jede Nacht. Und wenn das Training eben nicht erfolgt, dann wird der Muskel auch kleiner. Und das hat zur Folge, dass das Gesicht slimmer ist bzw. schmaler wird. Und ich glaube, in deinem Fall, das magst du eigentlich ganz gerne als Nebeneffekt. Auf jeden Ne? Fall.